Weniger, mehr und gleich? Was soll das sein? Der Zählefant hilft dir, die Zahlen zu verstehen. In sechs lustigen Rechenspielen lernst du zählen und rechnen. Und der Zählefant hilft dir dabei, egal ob er fröhlich herumhüpft oder gemütlich im Gras rumliegt. Zähle mit ihm bis 85. Oder suche die richtigen Zahlen-Nachbarn. Sechs tolle Spiele für ein bis vier Kinder spielt der Zählefant mit dir. Zählefant, ein cleveres Lernspiel von Huchen Friends. Entdecke mit dem Zählefant und seinen lehrreichen Freunden noch viel mehr. Klaus, die Maus erforscht mit dir die Welt und das Jahr. Und mit dem Sprechdachs erkundest du Laute, Reime und die Welt der Wörter. Klaus, die Maus überrascht Btw. Bas, die Maus erforscht mit dir. Säge, die Maus überrascht in 15. Und mit dem Spiele haben wir gleich zusammenhüttet da.